Also, das heißt, die nächsten 3 Monate wird einmal nur mehr Gin gesoffen und kein Bier, gell? Sehe ich das richtig? Ich hab gestern meinen 25. Geburtstag gehabt und meine lieben Freunde haben für mich natürlich irgendwas geplant. Ich weiß weder wo, ich weiß nicht was, ich weiß nicht mit wem, ich weiß nicht wann, ich weiß nix, okay? Und was ich mittlerweile gelernt hab, nachdem wir relativ viele Videoaufträge haben, ist das, dass das Beste immer dann passiert, wenn keine Kamera läuft. Und das werden wir heute ändern, weil ich will den ganzen Spaß mitfilmen, damit ihr was zum Lachen habt. Und natürlich will ich nicht nur die Party mitfilmen, sondern ich will den ganzen Weg dorthin mitfilmen und ich nehme euch nachher natürlich auch mit, wenn ich die Deni holen gehe. Ja, heute gibt's auf jeden Fall die Party, was meine Leute für mich geplant haben. Ich hab jetzt da schon ein bissel Fogo davor, gell, weil ich hab, wie gesagt, keine Ahnung, was passiert. Ja, ich wünsch euch viel Spaß mit dem Video und wenn's euch gefällt, lasst gern ein Like da und abonniert natürlich den Kanal, damit ihr kein Video mehr verpasst. Alter, ich kann heute nicht mehr reden. Gott, ich schreck mich jetzt schon davor. Leidl, ich wünsch euch viel Spaß. So, dann, meine Lieben, ich geh jetzt die Deni holen. So, da, also ich bin jetzt auf dem Weg zur Deni. Ich hole jetzt, ich darf da jetzt voll in die Kamera schauen, das sollte ich auf die Straße schauen. Ja, ich hole jetzt die Deni und dann nochmal schauen, vielleicht gibt's eine kleine Szene bei ihr. Aber sonst sehen wir uns dann wieder, wenn uns dann später der Karger holt. Jetzt ein bissel an Infos hab ich mittlerweile schon gekriegt. Ich weiß noch immer nicht, wo wir hinfahren. Ich weiß noch immer nicht, okay, wann weiß ich, um 6 circa. Und ja, wir werden sehen, was heute dabei rauskommt. Ich bin sehr gespannt. Ich hol mir jetzt auf jeden Fall mal Red Bull. Das sind ganz, ganz kleine Botzer. Hey Deni, sag einmal, bist du gestresst? Nein, ich bin nicht gestresst. Jeder hat einen Stress, nur ich nicht. Hast du es bald? Das kommt alles ins Video. Lass mich noch ein bissel stressen. Servus, Editing Martin da. Wenn euch das Video gefällt, druckt unbedingt auf Like und abonniert den Kanal, damit ihr kein Video mehr verpasst. Das hilft mir extrem viel und euch kostet es nicht viel Zeit. Und jetzt wünsche ich euch viel Spaß mit dem weiteren Video. Servus. Jetzt sind wir da, jetzt weiß ich mittlerweile auch, wo's hingegangen ist. Warte, sieht man das da schön? Ja. Elo, ich hab so einen Stress gehabt, dank ihm, alles könnt ihr euch nicht vorstellen. Sie haben Stress gehabt, ich nicht. Die Deni ist auch noch immer ein bissel gestresst. Der einzige Gechillte war er. Der einzige Gechillte war er da drüben, aber der Mani? Mani war gechillt. Sagst du irgendwas für die Cam? Was soll ich sagen? Ich hab die ganze Zeit zu ihr gesagt, sie soll nicht stressen. Ich hab nicht gestresst. Was sagt der Billy dazu? Der Billy weiß gleich viel wie ich. Wo sind wir? Wo sind wir? Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Dann gehen wir kurz den Marco interviewen. Was sagt der Marco dazu? Hast du Hurenkind. Hast du einen Stress gehabt? Ich? Hast du einen Stress gehabt? Passt. Anja, hast du einen Stress gehabt? Ja, ich bin schon sehr nervös. Okay. Alle haben so einen Stress gehabt. Ich hab zu seinen vor einer Woche schon gesagt, dass im Endeffekt es reicht auch, wenn wir uns einfach auf ein Bier zusammensetzen. Ja. Da hab ich nicht viel zum Mitreden gehabt, du. Auf geil blöd. Hauen wir uns nachher einen Buren-Wodka rein, da macht Chick Fick. Chick Fick. Oder passt das? Dann hat Birthday Bar ghört ihm. Richtig. Da machen wir gleich einmal fett Werbung. Unbedingt herfahren. Auch wenn's aus Deutschland kommt, ist wurscht. Er hat genug Platz, kommt's mit 3000 Leuten. Ihr spinnt ja. Ihr spinnt ja. Ihr spinnt ja. Hi Lilly. Hi Martin. Ihr spinnt ja. Wie geil ist das bitte? Dann bringen wir die beiden hier aus. Genau, 1 Minute 30, Mikro. Ja. Ja, vergessen, verkehrt. Das ist auch schon schwarz geworden. Wichtig und richtig. Ja. Wie man sieht, ich bin jetzt alt. Gell, alles filmen für später. Ja, sicher. Na, bitte nicht. Ihr wisst schon, wenn ihr singt, das kommt ins Video, gell? Ja, und? Happy birthday to you. Ihr seid die Besten. Muss ich auch applaudieren. Ihr seid die Besten, Leute. Einmal. Es gibt ja welche, gell, das hab ich mal gesehen als Prank, die machst du auf und dann deaktivieren sie sich nimmer. Ja, die bleiben dann, bis der Akku leer ist. Ich schwöre, das gibt's auch. Wenn mir da jetzt eine Spinne rausspringt, Ja, genau. Ich schwör, was sonst. Ja, cool gewesen. Was ist denn das Schönes? Peaky Blinders. Willst du mich eigentlich verarschen? Ist der Original von der Serie, oder was? Deine Idee, gell? Deine Idee? Geil. Geil, Leute, danke. Achtung, vorsichtig da drinnen. Oh, da ist ein Glas. Du aufpassen. Ein Gin-Glas. Martin, ist das gerade mühelos? Ja. Wie geil ist denn das bitte? Ich nehm's jetzt nicht auf. Deswegen brauche ich keine Chick. Ah! Die Dani hat mich nämlich beim Heimfahren zusammengeschissen, warum ich zur Trafikzone fahre. Sie hat mich zusammengeschissen, du brauchst keine Chick. Die haben jetzt einen Stress gehabt. Das da. Oh! Echt jetzt? Geil! Eigentlich schon. Dankeschön. Ja, und das gehört noch dazu, Martin. Allein, dass da seid, ist Martin, geil. Das gehört noch dazu, inklusive ihm. Und ja. Also das heißt, die nächsten 3 Monate wird einmal nur mehr Gin gesaufen und kein Bier, gell? Sehe ich das richtig? Also Gin hast du nur. Überraschung gelungen an Herrn Martin. Gell? Geil. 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 Geil, geil, okay, geil. Was Cooles? Ja. Ja, nein, weiß ich nicht. Ist sauer, du, aber lass ihn mal schmecken, gell? Prost! Ja, mal testen.